Dieses zu erwerbende neuwertige Vierzimmer-Einfamilienhaus liegt in Berlin-Kladow. Das im Jahr 2007 erbaute Objekt verfügt über 2 Etagen. Es wird über eine Gaszentralheizung beheizt. Das Gebäude verfügt über einen Keller sowie 2 Außenstellplätze. Es hat 2 Badezimmer. Die Ausstattung entspricht einem gehobenen Standard. Auf einer Grundstücksfläche von ca. 495 Quadratmetern bietet das Haus eine Wohnfläche von ca. 150 Quadratmetern. Das Objekt steht für 425.000 € zum Verkauf. Gern beantworten wir Ihre Fragen. Kontaktieren Sie uns.